Bonsoir à tous, je suis Clara Leboeuf et aujourd'hui sur Radio SV, une émission spéciale présentée par les étudiants de la prépa de Saint-Vincent, entièrement en allemand. Je suis actuellement avec Marius Audouin et Camille Lewarou. Bonjour. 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 Donc avec vous ce soir, vous auriez Zachary Umsaoumpa au stream et Maria Lerust, excusez-moi, au stream. Et donc Marius, de quoi allez-vous parler ce soir ? On va parler des entreprises en Allemagne et de quelles relations elles ont avec la France et tout ça quoi. Eh bien, je vous laisse ma place, je vous souhaite une très belle émission et à tout à l'heure. Hallo und willkommen zu unserer Radiosendung. Wir sind Camille und Marius. Hallo Marius. Schüler von Saint-Vincent Vorbeiterungsklassen. Heute sprechen wir über die deutschen Firmen in Frankreich und hören tolle Musik. Bleibt dran. HEIP, l'école des hautes études internationales et politiques. Depuis 125 ans, notre école forme des citoyens engagés et éclairés, prêts à façonner un avenir plus juste et plus durable. Penser, débattre, agir, trois mots qui incarnent notre vision pour comprendre les dynamiques internationales et imaginer des solutions aux défis contemporains. Découvrez nos programmes en français et en anglais, nos campus en France et à l'international, ainsi que nos partenariats avec 40 universités. Nos programmes diplômants garantissent une formation de qualité et une reconnaissance professionnelle. Inscrivez-vous à nos événements pour découvrir notre campus au cœur de Rennes sur HEIP.fr. Rejoindre HEIP, c'est être prêt à transformer le monde de demain. Bienvenue à Rennes. Pourquoi Rennes ? Le beurre, la galette, le beurre, la galette. Je venais à Rennes, donc je voyais ce bâtiment là. Radio Saint-Vincent, au cœur de Rennes Métropole. Zuerst werden Jan und Marianne über die Ausland-Handelskammer sprechen. Hallo Jan, hallo Marianne. Hallo Marius. Hallo Marius. Aus welchem Grund wurde die Deutsch-Französische Industrie-Handelskammer gegründet? Sie wurde gegründet, die wirtschaftlichen Beziehungen zwischen Frankreich und Deutschland im Rahmen der Versöhnung nach dem Zweiten Weltkrieg zu stärken. Sie wurde ins Leben gerufen, den Handel in die industriellen Austauschbeziehungen zwischen den beiden Ländern, die sich nach dem Krieg wieder aufbauen, zu fördern. Diese Initiative sollte Volkswirtschaften bei der nationalen Stabilisierung und europäisch Zusammenarbeiten vorantreiben. Und was macht die AHK eigentlich, Jan? Sie fungiert als Vermittler, indem sie Dienstleistungen wie rechtliche Beratung, wirtschaftliche Informationen und Netzwerkmöglichkeiten für Unternehmen anbietet, die Handelsbeziehungen entwickeln wollen. Darüber hinaus gehört die AHK zum Netzwerk die deutschen Auslandhandelskammern mit 150 Kammern und Delegationen, die in 93 Ländern vertreten sind. Daher ist sie mit 940 Mitgliedsunternehmen das größte deutsche französische Netzwerk. Marianne, welche Aufgaben und Dienstleistungen bietet die französisch-deutsche Industrie- und Handelskammer für Unternehmen an? Die französisch-deutsche Industrie- und Handelskammer vertritt die Interessen deutscher Unternehmen in Frankreich und unterstützt sie bei administrativen Verfahren. Sie zählt rund 800 Mitglieder, organisiert Veranstaltungen und fördert den wirtschaftlichen Austausch zwischen beiden Ländern. Sie bietet verschiedene Dienstleistungen für Unternehmen an, darunter Marktstudien und juristische und steuerliche Unterstützung, Beruf- und Sprachtraining und Personalvermittlung und zusammen und hilft deutschen Unternehmen internationale Geschäftsbeziehungen aufzubauen. Und Jan, was ist das Ziel der deutsch-französischen Wirtschaftstagung und wie wird sie organisiert? Die Deutsche-Französische Wirtschaftstagung ist eine jährliche Veranstaltung, die von der AHK in Partnerschaft mit französischen und deutschen Wirtschaftsinstitutionen organisiert wird. Die 10. Ausgabe fand am 4. November 2024 in Berlin statt, begann mit Networking, gefolgt von offiziellen Reden. Das Ziel war die Stärkung der wirtschaftlichen Beziehungen zwischen Frankreich und Deutschland durch die Behandlung von Themen wie Innovationen, Wettbewerbsfähigkeit und bilateral Zusammenarbeit. Was ist die Hauptziele eines Wirtschaftstags von der deutsch-französischen Industrie- und Handelskammer organisiert wird, Marianne?
Die Hauptziele einer Wirtschaftstag sind die Förderung bilateraler Innovationen, zum Beispiel durch technologische, energetische oder industrielle Partnerschaften. Schließlich soll auch der Dialog über gemeinsame Herausforderungen wie die Energiewende, Digitalisierung oder die Regulierung von künstlicher Intelligenz gefördert werden. Und Jan, welche Themen werden im Deutsch-Französischen Wirtschaftsforum behandelt und welche Ziele verfolgt es? Das Deutsche-Französische Wirtschaftsforum befasst sich mit mehreren wichtigen Herausforderungen für Unternehmer beider Länder. Es behandelt nämlich kulturelle und sprachliche Unterschiede. Auch rechtliche Fortschritte und Gesetzgebungen werden diskutiert, um den Handel zu erleichtern. Welche Hauptziele verfolgt das Forum im Kontext der wirtschaftlichen Zusammenarbeit zwischen Frankreich und Deutschland nach dem Brexit-Main? Das Forum bietet Raum, um Strategien gegen die globale Konkurrenz, insbesondere nach dem Brexit sowie Chancen für Innovationen und Finanzierung zu reflektieren. Insgesamt bietet es eine Plattform, um praktische Lösungen auszutauschen, die die wirtschaftliche Zusammenarbeit zwischen Frankreich und Deutschland stärken und gemeinsame Hindernisse überwinden. Danke Marianne, danke Jan. Danke Marius. Danke Marius. Danach werden wir Promegau von Makassi hören. En Bretagne et peut-être ailleurs, la radio de référence, c'est Radio Saint-Vincent. Danach werde ich Arthur und Louis empfangen, das Auftreten der deutschen Betriebe zu behandeln. Hallo Louis, hallo Arthur. Hallo. Hallo. Gibt es viele deutsche Unternehmen, die in Frankreich angesiedelt sind, Louis? Heute gibt es etwa 3000 deutsche Unternehmen in Frankreich. Diese Unternehmen haben mehr als 325.000 Arbeitsplätze geschaffen. Die starke deutsche Entwicklung in Frankreich stärkt also die Beziehungen zwischen den beiden Ländern. Fußballfans, die uns zuhören, kennen sicherlich die Allianz Arena in München und die Allianz Riviera in Nizza, die beide von der deutschen Marke Allianz betrieben werden. Ich kann mich vorstellen, dass einige dieser Unternehmen erfolgreich sind. Ja, absolut. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Sie einige dieser Marken jeden Tag sehen. Das fängt schon in Ihrer Küche an, wo es vielleicht Geräte der Marke Siemens gibt, oder in Ihrer Garage, wo ein schöner Volkswagen geparkt ist. Und in welchen Bereichen sind Sie am stärksten vertreten, Louis? Sie sind in vielen Bereichen vertreten, beispielsweise in der Automobil-, Chemie-, Versicherungs- oder Technologiebranche. Die Firmen, die die Präsenz deutscher Marken in Frankreich am besten illustrieren, sind jedoch die Discounter. Ich mache oft selbst Einkäufe bei Lidl und Aldi, insbesondere wegen des attraktiven Preises in Zeiten der Inflation. Können Sie mir ein bisschen mehr über die Discounter Aldi und Lidl erzählen, Arthur? Natürlich. Zunächst einmal stimmt es, dass Aldi und Lidl bei den Franzosen und Franzosen sehr beliebt sind. Deshalb strebt Aldi eine Verdichtung und Optimierung seines Filialnetzes an, damit die Kundinnen und Kunden leicht einen Aldi-Markt erreichen können. Das Unternehmen hat daher die Discounterkette Lederpreis übernommen, die zum Casino-Konzern gehörte. Ich verstehe. Und wie sieht es mit dem aktuellen wirtschaftlichen Einfluss des Unternehmens in Frankreich aus? Bis jetzt hat Aldi Nord in Frankreich einen Umsatz von etwa 3,3 Milliarden Euro erzielt, was deutlich weniger ist als Lidl, der über 10 Milliarden Euro Umsatz macht. Lidl muss also mehr Filialen besitzen? In der Tat, Aldi betreibt etwa 900 Filialen, während Lidl 1530 besitzt. Können Sie uns über das junge Unternehmen Tedai und sein Erfolgsrezept erzählen, Louis? Seit 2023 hat sich das Unternehmen Teddy in Frankreich etabliert. Sie sind auf den Verkauf von Artikeln aller Art, wie Hygieneartikel, Dekorationsartikel oder Spielzeug spezialisiert.
Die Marke ist so beliebt, weil sie ihre Produkte zu sehr billigen Preisen verkauft sowie Aktien. Sie haben vorhin über der Technologiesektor gesprochen. Deutschland besitzt ebenfalls einflussreiche Unternehmen in Frankreich, darunter Berle. Was zeichnet Berle aus, Arthur? Ja, Berle verfügt über ein weltweites Netz von IT-Systemhäusern und E-Commerce-Gesellschaften in Europa oder in Frankreich. Das Unternehmen bietet seinen Kunden maßgeschneiderte IT-Lösungen an. Zudem zeigt das kontinuierliche Wachstum in Frankreich die Bedeutung des französischen Marktes für Bestellstrategie. Ein besonderes Sektor ist die Chemieindustrie. Welche Unternehmen kann ihr nennen und welche besondere Verbindung hat dieses Unternehmen zu Frankreich, Arthur? BASF, der weltweit führende Chemiekonzern, ist fest in Frankreich etabliert. Das Unternehmen entwickelt, produziert und vertreibt ein breites Spektrum an chemischen Produkten. Dazu gehören unter anderem Lacke für die Automobilindustrie. BASF spielt eine Schlüsselrolle im Frankreich-Chemiesektor. Es trägt zur lokalen Wirtschaft bei. Gleichzeitig muss BASF heute regulatorische und umweltbezogene Herausforderungen meistern. In der aktuellen Lage sind solche europäischen Unternehmen besonders wichtig? Ja, ganz genau. Es ist wichtig für Europa, solche Unternehmen zu besitzen und Partnerschaften zu pflegen. Aber die Umweltfragen dürfen nicht unterschätzt werden und deshalb müssen sich deutsche Unternehmen besonders austragen. Super. Danke Louis, danke Arthur. Danke Marius. Danke, Marius. Das sind unsere Werbungspartner. Radio Saint-Vincent, au Parc du Tabor. RSV, Made in Braise, rien de pour toi. Bonjour Madame Cloirec. Bonjour Louise, j'ai attrapé un gros rhume, vous savez. Elle, c'est Louise, elle est pharmacienne à Dijon. Allez Antoine, la jambe bien en arrière et on relâche doucement. Lui, c'est Aurélien, il est kinésithérapeute à Bordeaux. Lucie, compresse s'il vous plaît. Et voici Alix, chirurgienne à l'hôpital Pontchaillou à Rennes. Ils ont tous 2 points en commun, ils sont passionnés par leur métier et ils sont tous heureux d'avoir fait confiance aux cours Galien de Rennes. Dès le lycée, ils ont choisi les cours Galien pour les aider à trouver les bonnes méthodes de travail. Ils ont suivi les cours de cette fabuleuse école pour ne pas se retrouver seuls lors de la première année de médecine qui est difficile. Moi, les cours Galien m'ont appris à m'organiser et surtout à me concentrer. Moi, je retiens surtout la qualité du suivi individuel. Ça m'a apporté énormément. Des fiches de cours, des entraînements, un coaching mental. La méthode Optimed qui est proposée par les cours Galien est tout simplement fabuleuse. Galien Rennes, c'est LA prépa de référence à Rennes avec 65% des admis l'année dernière. Ne passez pas à côté de votre réussite et rendez-vous sur cours-galien.fr. Tu fais quoi l'an prochain? Ingénieur, management ou création numérique? Prépare ton avenir professionnel en intégrant l'EMLV, les Sylves ou l'IIM, une des 3 écoles du pôle Léonard de Vinci à Nantes, Paris ou Montpellier. Des diplômes reconnus, des écoles parmi les meilleures dans leur domaine pour des années d'études inoubliables. Toutes les informations sont à retrouver sur www.devinci.fr. Radio Saint-Vincent, au Parc du Tabor. RSV, Made in Braise, rien de pour toi. Arthur hat ein bisschen von Lidl gesprochen, aber Marilou, Loan und Marina sind unsere Experten für Lidl und sie werden mehr über diesen Betrieb erklären. Hallo Loan, hallo Marilou und hallo Marina. Hallo Marius. Was könnt ihr über die Gründung von Lidl erzählen? Josef Schwarz war ein deutscher Unternehmer und der Gründer der heutigen Schwarz Group, zu der Lidl und Kaufland gehören. Im 1930 wurde Josef Schwarz Teilhaber der Südfrüchtenhandlung Lidl & Co., das mit exotischen Früchten handelte. Er benannte das Unternehmen in Lidl & Schwarz KG und das Unternehmen wurde ein Lebensmittelgroßhandel in der Region Heilbronn-Franken. Und Marina, Marilou, Entschuldigung, wie sieht das Konzept der Lidl-Filiale aus?
Lidl ist ein Discounter mit einem einfachen Konzept. Die Filialen sind übersichtlich und funktional gestaltet. Es gibt viele Eigenmarken und wenige Markenprodukte. Die Preise sind niedrig, weil Lidl effizient einkauft und Lagerkosten spart. Die Filialen haben oft eine ähnliche Struktur, damit Kunden schnell einkaufen können. Und was passiert nach dem Zweiten Weltkrieg für das Unternehmen, Loan? Während des Zweiten Weltkriegs wurde das Unternehmen 1944 komplett zerstört. Joseph Schwarz baute es während 10 Jahren wieder auf. 1954 verlegte Lidl seinen Hauptsitz nach Heilbronn. Im Jahr 1960 eröffnete Joseph Schwarz eines der ersten Cash-and-Carry-Lager im Norden von Baden-Württemberg. Und wer hat das Unternehmen nach Joseph Schwarz übernommen, Loan? Sein einziger Sohn, Dieter Schwarz, trat 1963 in das Unternehmen ein. Im Jahr 1977, nach dem Tod von Joseph Schwarz, übernahm Dieter Schwarz die Führung von Lidl und Schwarz KG, das bereits 30 Lidl-Filialen damals hatte. Die Vision von Joseph Schwarz war entscheidend für das Wachstum des Unternehmens. Und Marilou, wie integriert Lidl Digitalisierung und Nachhaltigkeit in seine Strategie? Digitalisierung und Nachhaltigkeit spielen eine große Rolle. Die Lidl Plus App bietet Rabatte und digitale Bands, während automatisierte Bestellungen für Warenverfügbarkeit sorgen. Energiesparende Filialen und umweltfreundliche Verpackungen gehören zur Strategie, ebenso wie soziales Engagement durch Lebensmittelspenden. Können Sie uns Überblick über die wirtschaftliche Strategie von Schwarz geben, Marina? Der Schwarz-Konzern verfolgt eine Strategie der Kostenführerschaft. Das Unternehmen optimiert kontinuierlich seine Prozesse, um niedrige Preise anzubieten. Dazu setzt es auf eine effiziente Logistik, ein schlankes Sortiment und langfristige Beziehungen zu Lieferanten. Gleichzeitig investiert Schwarz stark in Digitalisierung und Nachhaltigkeit, um wettbewerbsfähig zu bleiben und sein Geschäftsmodell zukunftssicher zu machen. Wie sieht die Export- und Expansionsstrategie von Lidl in den USA aus? Lidl, eine der wichtigsten Marken des Konzerns, verfolgt in den USA eine selektive Expansionsstrategie. Der Markteintritt erfolgte zunächst an der Ostküste, um das Marktverständnis zu verbessern und das Konzept an die Bedürfnisse der amerikanischen Verbraucher anzupassen. Im Mittelpunkt stehen hochwertige Eigenmarken zu günstigen Preisen, ein effizientes Filialkonzept und ein starkes Preis-Leistungs-Verhältnis. Zudem setzt Lidl auf regionale Produkte und gezielte Investitionen, um seine Marktposition auszubauen. Und wie entwickelt sich die Lidl-Muttergesellschaft Schwarz-Gruppe weiter, Marilou? Lidl expandiert international und testet neue Konzepte wie kleinere City-Filialen und Online-Lieferdienste. Die Schwarz-Gruppe betreibt neben Lidl und Kaufland auch Produktionsstätten für Eigenmarken, das Recycling-Unternehmen PretZero und IT-Dienstleister wie Stark-IT. Zudem ist sie im Onlinehandel, Mobilfunk und Reisegeschäft aktiv. Damit ist die Gruppe weit mehr als ein Einzelhändler. Welche Herausforderungen gibt es bei der Expansion in neue Märkte wie die USA, Marina? Die Expansion in neue Märkte wie die USA bringt jedoch Herausforderungen mit sich. Ein wesentlicher Faktor ist das abweichende Konsumverhalten. Amerikanische Kunden bevorzugen oft größere Verpackungseinheiten und ein breiteres Produktsortiment als europäische Verbraucher. Zudem ist der Wettbewerb mit etablierten Ketten wie Walmart oder Costco intensiv. Daher muss Lidl sein Geschäftsmodell flexibel anpassen, ohne in den zentralen Prinzipien Qualität, Effizienz und günstige Preise zu vernachlässigen. Danke Loan, danke Marilou und danke Marina. Danke Marius. SW Radio. Radio Saint-Vincent. Ich denke, dass es ist das Ende für mich. Ich werde meinen Platz für Camille freimachen. Sie ist auch super und danke und ich wünsche Ihnen einen schönen Abend. Vous rêvez de travailler dans le monde captivant de l'audiovisuel, du son ou de l'animation? Bienvenue à l'ESRA Bretagne, l'école qui façonne les talents de demain.
Notre diplôme reconnu par l'État ouvre les portes du succès. En 3 ans, nous transformons des passionnés en professionnels avertis. L'avenir est entre vos mains. Inscrivez-vous sur Parcoursup dès le mois de décembre et participez à notre concours d'entrée. À l'ESRA Bretagne, préparez-vous à réaliser de beaux projets. ESRA Bretagne, l'école où naissent les futurs talents de l'audiovisuel, du son et de l'animation. Transformez votre passion en carrière. Inscrivez-vous maintenant. Radio Saint-Vincent. Allô Suzanne. T'es branché sur RSV. Hallo zusammen, ich bin Camille und ich werde die Moderation dieser Sendung übernehmen. Es ist 21 Uhr. Wir begrüßen nun Lucie, Capucine und Alex, die uns über die Geschichte des Unternehmens Rewe, seine Bedeutung für die deutsche Wirtschaft sowie die Herausforderungen in den Bereichen ökologische und Automatisierung berichten werden. Hallo. Hallo. Um den Erfolg von Rewe besser zu verstehen, werfen wir einen Blick auf die Anfänge des Unternehmens. Wie beginnt der Erfolg der Rewe-Gruppe in Deutschland, Alex? Die Supermarktkette Rewe ist die zweitgrößte in Deutschland. Rewe wurde 1927 gegründet. Rewe ist das Akronym aus Effizienzverband der Wirtschaftsgenossenschaften. Und man wollte die Geschäfte selbstständiger Kaufleute durch den gemeinschaftlichen Einkauf von Waren zu wettbewerbsfähigen Konditionen fördern. 1935 schlossen sich mehrere Einkaufsgenossenschaften aus Mitteldeutschland Rewe an. Es ist ein internationaler Handels- und Touristikkonzern. Der Zweite Weltkrieg bedeutete ein Zäsur für die Handelsgruppe Touristikkonzern. Und der Zweite Weltkrieg bedeutete, in der Zwischenzeit war die Versorgung kompliziert, also hat die Gruppe 1949 seine erste eigene Marke gegründet, wie Rewe Dresden für Mehl und Rieselsalz. In einem sich ständig wandelnden Markt müsste sich Rewe anpassen. Wie hat sich die Gruppe diversifiziert in einer Zeit, wo man in allen Bereichen präsent sein muss? Zu den Vertriebslinien gehören zum Beispiel Billa, Penny, Rewe, TUM, der Touristik Deutschland sowie ITS Reisen und Leckerland. Das internationale Geschäft ist in Rewe International gebündelt. Der Vorstandsvorsitzende von Rewe ist Lionel Souk, ein französischer Manager. Die Inflation und die steigenden Energiekosten stellen eine große Herausforderung für viele Unternehmen dar. Wie geht Rewe mit den aktuellen wirtschaftlichen Herausforderungen Capucine? Also Rewe stellt sich den aktuellen wirtschaftlichen Herausforderungen, insbesondere durch die Inflation und die steigenden Energiekosten, indem das Unternehmen versucht, die Preise für seine Kunden so stabil wie möglich zu halten. Besonders setzt es auf die Eigenmarken, die ein gutes Preis-Leistungs-Verhältnis bieten. Gleichzeitig investiert Rewe in moderne digitale Technologien, seine Prozesse zu optimieren und so die Kosten zu senken. Dadurch kann das Unternehmen flexibler auf Veränderungen reagieren. Nachhaltigkeit ist heute ein zentrales Thema für Unternehmen. Welche Rolle spielt Nachhaltigkeit in der Zukunftsstrategie von Rewe? Also Nachhaltigkeit spielt eine entscheidende Rolle in der Zukunftsstrategie von Rewe. Das Unternehmen setzt auf regionale Produkte, die Umwelt zu schützen und gleichzeitig die lokale Wirtschaft zu unterstützen. Zudem arbeitet es daran, den Plastikverbrauch kontinuierlich zu reduzieren und auf umweltfreundlichere Materialien umzusteigen. Ein weiteres großes Ziel ist der verstärkte Einsatz erneuerbarer Energien, etwa durch die Installation von Solaranlagen auf seinen Märkten. Diese Maßnahmen sind nicht nur gut für die Umwelt, sondern entsprechen auch den wachsenden Erwartungen der Kunden, die immer mehr Wert auf nachhaltige Produkte legen.
Danke, Capucin. In Zeiten des Klimawandels ist es wichtig, den ökologischen Fußabdruck zu reduzieren. Lucy, können Sie uns erklären, welche Umweltprobleme Rewe? Rewe möchte weniger Energie verbrauchen und weniger CO2 produzieren. Zum Beispiel benutzt die Firma LED-Lichter in den Supermärkten und welches alte Kühlsystem gegen neue mit CO2, die besser für die Umwelt sind. Technologische Innovationen verändern die Arbeitswelt. Wie geht Rewe mit Automatisierung um? Um schneller und effizienter zu arbeiten und weil es nicht genug Arbeitskräfte gibt, arbeitet Rewe mit Circon zusammen. In einem Lager in Oranienburg bei Berlin benutzen sie Roboter, um frische Produkte schneller und genauer zu liefern. Das hilft auch den Mitarbeitern. Danke. Automatisierung kann nicht nur Prozesse effizienter machen, sondern auch der Umwelt helfen. Wie hilft Automatisierung der Umwelt bei Rewe? Automatisierung hilft, die Lastwagen besser zu beladen. Dadurch gibt es weniger Fahrten und weniger CO2. Außerdem sparen automatisierte Systeme Energie und Ressourcen und helfen Rewe, umweltfreundlicher zu sein. Danke für Ihre Antworten. Wir machen jetzt eine kurze musikalische Pause mit einem weltbekannten Lied 99 Luftballon von Zao de Sagazan. SV Radio, au plus proche de toi. Sur SV Radio. Wir sprechen nun mit Malo, Louis-Gabriel und Edgar. Hallo. Hallo Camille. Über Aldi, eine der bekanntesten Discounterketten in Deutschland. Wir werden uns seine Geschichte, seine Besonderheiten und seinen Erfolg genauer ansehen. Beginnen wir mit den Ursprüngen von Aldi. Malo, kannst du uns die Geschichte von Aldi erklären? Zunächst einmal Aldi steht für Albrecht Discount, wobei Albrecht der Nachname der Gründer ist. Ursprünglich war es nur ein beliebter Lebensmittelladen, der 1913 von den Eltern Albrecht gegründet wurde. Im Jahr 1947 übernahmen dann die beiden Söhne Theo und Karl Albrecht das Geschäft und verwandelten es in einen riesigen Discounter. Jede Erfolgsgeschichte hat einen entscheidenden Moment. Was war der erste große Erfolg von Aldi in Ihrer Ansicht nach? Sie waren die ersten in Deutschland, die Hard Discount anboten, sogar vor Lidl. Ihr Motto lautete Qualität ganz oben, Preis ganz unten. Dies war ein sofortiger Erfolg, der sie auf internationaler Ebene bekannt machte. Heute kennen wir Aldi als zwei getrennte Unternehmen, Aldi Süd und Aldi Nord. Doch ursprünglich war es ein einziges Unternehmen. Im Jahr 1961 kam es zu einem Streit zwischen Theo und Karl über die Frage der Zigaretten. Daraufhin spaltete sich Aldi in zwei Unternehmen auf. Aldi Süd, zuständig für Karl, der gegen den Verkauf von Zigaretten war, und Aldi Nord, zuständig für Theo, der dem Verkauf von Zigaretten zustimmte. So teilten sie den deutschen Markt in Nord und Süd. Dennoch teilen beide Marken eine gemeinsame Führung, um ein einheitliches Konzept beizubehalten. Nach der Trennung haben Aldi Süd und Aldi Nord jeweils ihre eigenen Märkte erobert. Wie verteilt sich Aldi Süd und Aldi Nord heute, Edgar? In einem ersten Schritt hat sich unter der Führung von Theo Albrecht Aldi Nord vor allem in Europa etabliert. In Ländern wie den Niederlanden, Belgien, Frankreich, Luxemburg, Spanien, Portugal und Polen sowie in Norddeutschland. Heute gibt es über 5250 Filialen, davon 2300 in Norddeutschland. Der Hauptsitz befindet sich in Essen, Nordrhein-Westfalen. In einem zweiten Schritt betreibt Aldi Süd 7400 Filialen, die sich vorwiegend im Süden Deutschlands befinden, aber auch in Österreich, der Schweiz und in angelsächsischen Ländern vertreten sind. Besonders in den Vereinigten Staaten ist Aldi stark vertreten.
2021 gab es dort über 2300 Filialen, verglichen mit 2000 in Deutschland. Der Hauptsitz von Aldi Süd befindet sich in Mulheim. Eines der auffälligsten Merkmale von Aldi ist die kompakte Größe der Geschäfte, während andere Supermärkte immer größer werden, setzt Aldi auf kleinere Filialen. Inwiefern ist die kleinere Größe der Aldi-Geschäfte ein Vorteil gegenüber anderen Supermärkten? Aldi-Geschäfte sind kleiner als traditionelle Supermärkte, was die Betriebskosten senkt. Weniger Miete, Personal und Energie bedeuten günstigere Preise für die Kunden. Im Gegensatz zu anderen Supermärkten, die Tausende von Produkten anbieten, hat Aldi ein begrenztes Sortiment. Ist die begrenzte Produktauswahl eine Erschmusch für einige Verbraucher, die eine größere Vielfalt mögen, Louis Gabriel? Ja, einige Kunden mögen eine große Auswahl, aber Aldi steht auf Effizienz mit nur rund 1400 Produkten. 19% der angebotenen Produkte stammen von Aldi-Marken, sodass es auch günstigere Produkte gibt. Aldi expandiert stark, insbesondere in den USA. In den letzten Jahren gab es immer wieder Investitionen von Aldi. Mit welchem Ziel? Aldi investiert Milliarden in die Expansion in den USA. Ziel ist es, neue Geschäfte zu eröffnen, bestehende zu modernisieren und Marktanteile zu gewinnen. Die Übernahme vor 400 Winn-Dixie und Harvest-Märkten stärkt Aldi Position im Südosten der USA. Viele große Marken setzen auf massive Werbekampagnen, aber Aldi verfolgt eine andere Strategie, fast keine Werbung, sondern Mund-zu-Mund-Propaganda. Reicht dieser Ansatz aus, Louis Gabriel? Ja, weil zufriedene Kunden ihre Erfahrung teilen. Aldi bietet günstige Preise und gute Qualität, was viele Menschen überzeugt. Zudem locken veröffentlichte Angebote neue Kunden an, ohne teure Werbung zu benötigen. Immer mehr Menschen achten auf ihre Ausgaben. Ist Aldi angesichts der Inflation in einer vorteilhaften Position gegenüber der Konkurrenz? Ja, denn viele Verbraucher suchen günstige Alternative. Aldi Geschäftsmodell mit niedrigen Preisen und geringen Kosten passt perfekt zu wirtschaftlich schwierigen Zeiten. Danke für Ihre Antworten. Wir hören jetzt Demons von Angel und Damso. Très bon la musique. SB Radio te lâche le tube du moment. Zum Abschluss hören wir Gabriel und Clément die über eine sehr beliebte Drogeriemarktkette in Deutschland sprechen, nämlich über DM. Schauen wir uns an, warum sie so erfolgreich ist. Hallo Clément, hallo Gabriel. Hallo. Hallo. Wir werden über Drogeriemärkte in Deutschland sprechen und die Unterschiede zu Frankreich. Ja, natürlich. Ich möchte die Lage in Deutschland erklären. In Deutschland gibt es viele große Drogerieketten wie DM, Rossmann oder Müller. Diese Geschäfte bieten eine große Auswahl an Produkten, Kosmetik, Hausartikel, Bio-Lebensmittel und vieles mehr. Die Deutschen finden hier Produkte für ihre Toiletten oder um sich schön zu machen. Tatsächlich gibt es in Frankreich keine klassischen Drogeriemärkte. Diese Produkte findet man hier in Supermärkten oder Parapharmazien, was meiner Meinung nach eher umständlich ist. Das ist interessant, aber über die Preise und Auswahl hinaus hat DM auch eine besondere Geschichte und Philosophie. Wer hat DM gegründet und welche Philosophie verfolgt das Unternehmen, Clément? Doch der Erfolg von DM basiert nicht nur auf seinen Produkten. Wie wichtiger ist die Philosophie, die Gründer Gotst Werner von Anfang an verfolgte. Als er DM 1973 in Karlsruhe gründete, hatte er ein klares Ziel, ein Unternehmen zu schaffen, das ist nicht nur durch günstige Preise und gute Service überzeugt, sondern auch einen Mitarbeiter in den Mittelpunkt stellt. Für Werner war klar,
Glückliche Mitarbeiter sorgen für zufriedene Kunden und genau dieses Konzept ist aufgegangen. Heute gilt DM als eines der mitarbeiterfreundlichsten Unternehmen in Deutschland. Hier wird Eigenverantwortung groß geschrieben und die Mitarbeiter haben viel Freiraum, eigene Entscheidungen zu treffen. DM ist eine sehr bekannte Marke in Deutschland. Warum ist sie so beliebt und worin unterscheidet sie sich von französischen Marken? Warum sind die Drogeriemärkte wie DM in Deutschland eigentlich so beliebt? Die Antwort ist einfach. DM bietet seinen Kunden eine riesige Auswahl an Produkten und das alles an einem einzigen Ort. Ob Hygieneartikel, Kosmetik, Babyprodukte oder Haushaltswaren. Hier wird wirklich jeder fündig. Und das Beste daran? Die Preise sind oft günstiger als in Apotheken oder Supermärkten. Im Vergleich zu Frankreich, wo diese Produkte meist in Apotheken oder Supermärkten verkauft werden, bietet DM eine größere Auswahl und attraktivere Preise. Das macht den Einkauf bei DM besonders praktisch und beliebt. Das ist ein großer Unterschied. Welche Rolle spielen einige Marken, Gabriel? Einige Marken bedeuten, dass die Drogerieketten ihre eigenen Marken haben. Sie produzieren sie selbst. Sie sind ein wichtiger Faktor für den Erfolg dieser Drogeriemärkte. Sie sind oft günstiger als bekannte Marken, aber trotzdem von guter Qualität. DM hat viele eigene Marken, wie Alverde für Bio-Kosmetik oder Denkmit für Haushaltsprodukte. In Frankreich ist es schwieriger, Bioprodukte zu finden. Außerdem gibt es sie oft nur von teuren Marken und günstige Alternativen sind selten. Kurz gesagt, schade. Ihr sind unsere Partner. Eh oh, oh eh, y a quelqu'un? Eh c'est pas cool, je vais bientôt passer mon bac mais je ne trouve aucune école qui m'intéresse. Je voudrais juste une alternance. Elle, c'est Maria, et heureusement pour elle, il y a l'ESCAM. L'ESCAM possède 5 choix de filières. Communication et digital, tourisme et aérien, immobilier et finance, commerce et marketing, et enfin management et RH. Les formations vont du bac plus 2 au master. Et pourquoi est-ce que l'ESCAM peut m'aider dans ma recherche d'alternance? Eh bien parce que ces étudiants, ils sont tellement bien suivis que 2 étudiants sur 3 trouvent une alternance. Et en plus, l'ESCAM fournit 35 heures de cours de développement personnel. Et où peut-on trouver un campus? L'ESCAM a un campus à Rennes, mais également à Lorient et à Brest. Toutes leurs informations sur escam.bzh et sur leur Instagram. Super! Radio Saint-Vincent. Radio Saint-Vincent. Purement breton. Es war unser Partner. Kommen wir nun zu den Produkten. DM hat einige Marken, die bei den Kunden sehr beliebt sind. Was macht sie so besonders, Clément? Was DM ebenfalls besonders macht, sind seine bekannten Eigenmarken. Balea steht für hochwertige Körperpflege, Alverde bietet Naturkosmetik und Denkmit überzeugt mit effektiven Haushaltsregenerierungen. Diese Marken sind nicht nur für ihre Qualität bekannt, sondern auch für ihr Engagement in Sachen Nachhaltigkeit. Und DM geht noch weiter. Umweltfreundliche Konzepte wie Nachfüllstationen, energiesparende Beleuchtung und der Einsatz recycelter Materialien gehören zur Unternehmensstrategie. Damit leistet DM einen aktiven Beitrag zum Umweltschutz. Kaufen deshalb viele Franzosen in Deutschland ein? Ja, besonders in Grenzregionen wie Kehl oder Saarbrücken. Viele Franzosen fahren nach Deutschland, um dort günstiger einzukaufen. Allerdings kaufen sie nicht nur Drogerieprodukte, sondern auch Benzin, Tabak oder Süßigkeit. Aufgrund des grenzenlosen Einkaufens gibt es auch Online-Dienste wie Kolliexpakt, um deutsche Produkte nach Frankreich zu bestellen. Und das läuft super. Schließlich geht es bei DM nicht nur ums Einkaufen, sondern auch um das Erlebnis. Was macht das Einkaufserlebnis bei DM besonders? Also das Einkaufserlebnis bei DM wird durch modern gestaltete Filialen, eine übersichtliche Produktpräsentation und einen benutzerfreundlichen Online-Shop abgerundet. Der freundliche Service und das Engagement für Nachhaltigkeit tragen zusätzlich zur Beliebtheit von DM bei. Zusammenfassend lässt sich sagen, DM ist weit mehr als nur ein Drogeriemarkt. Es ist ein Unternehmen, das auf Qualität, Nachhaltigkeit und zufriedene Mitarbeiter steht und genau das macht es in Deutschland so erfolgreich.
Vielen Dank für Ihre Antworten. Unsere Sendung neigt sich dem Ende zu. Sehr geehrte Zuhörer und Zuhörerinnen, denke, dass Sie zugehört haben und ein großes Dankeschön an unsere Lehrerin für ihre Unterstützung. Einen schönen Abend noch. Tschüss. Et donc, chers auditeurs, l'émission touche déjà à sa fin. Et donc, je tiens à remercier donc, toute l'équipe de la prépa de Saint-Vincent. Mais alors, Camille, comment ça s'est passé, donc, cette émission ? Ça s'est bien passé. C'est une première expérience qui est très enrichissante, je pense. Et c'était très intéressant. Je souhaite remercier toute l'équipe, la prof, ainsi que tous ceux de la radio pour cette émission. Eh bien, c'est vrai que, comme l'a dit Marius et donc Camille aussi, on remercie l'équipe, donc Maria Leruste à la technique, ainsi que Zachary Oumsa-Oumpa au stream. Mais on remercie également, donc, comme vous l'avez dit, la prof d'allemand et les élèves qui ont pu faire ça, ainsi que les partenaires pour nous soutenir tout au long de l'année. Et je vous rappelle que vous pouvez nous suivre sur les réseaux sociaux, donc sur Instagram, TikTok, sur YouTube, où cette vidéo va d'ailleurs, ce live va d'ailleurs être retranscrit. Il est donc 21h59 et je vous souhaite une bonne soirée sur Radio Saint-Vincent.